Jetzt gehen wir hoch ins zweite OG. Da hab ich die Garderobe, weil das hat mir so gut gefallen. Über den Dächern von Dillingen hab ich die Garderobe vor die Wohnungstür hin. Da haben wir ein großes Bad, auch wieder mit Waschmaschine, großem Spiegelschrank, Schrank für Handtücher und alles Pipapo. Waschbecken. Da ist der Schuhschrank in der Diele. Da haben wir das WC extra. Und auch wieder ein riesengroßer Einbaukleiderschrank. Und schönes Doppelbett. Da haben wir eine kleine Büroecke mit einem schönen alten Sekretär. Und dann geht's rüber über die großzügige Diele in das Wohnzimmer und in die Mitküchenzeile. Das haben die mir leider falsch gebaut, als ich mich da war vor Ort. Da hab ich eine schöne, weiß ich nicht, wie sich das nennt, gebaut. Und das ist, hab ich einen Küchenschrank bauen lassen, was die Küche von beiden Seiten zugänglich ist. Auch wieder mit Kühl-Gefrierschrank, Mikrowelle, Elektroherd. Und da ist die Küche eben von der Seite dann zugänglich. Essecke, schöner alter Sekretär, an sowas komme ich immer nicht vorbei. Und da haben wir auch noch mal das Schlafsofa und dann eben auch wieder eine ganz große Loggia zum draußen Sitzen, die über den Dächern von Dillingen. Jetzt ist halt alles noch kahl und leer. Da unten haben wir angefangen, den Flieder mal zu stutzen. Das muss alles ein bisschen gestutzt werden, aber das wächst ja alles wieder schnell.